Grüß di zurück in The Long Dark. Nach einigen Tagen, wo ich jetzt net gspielt hab, ich gebe es zu, hammer irgendwas eingsteckt, was uns die Kilos uffitreibt auf der Waage. Schauen wir mal. Oh. Okay. Wir haben sowieso, wie du grad gsehn hast, einige Missionen vor uns. Ablegen. BZW eigentlich nur eine und die kann anstrengend werden. Drum möcht ich jetzt schnell a bissel was vorbereiten. Diesen guten Mann ins Bettchen verfrachten und dann weitergehen. Wart einmal, wie spät is denn jetzt? Jetzt is Mittag. Wir werden den Tag hier jetzt da nutzen, eine kleine Pause einlegen. Und zwar, schau her, wie ich's eh schon einmal gemacht hab, wir werden Sämtliches an Gewand jetzt einmal ausziehen. Weil dann kann das da nämlich a bissel trickern und alles, ne? Ja, schaut scheiße aus, aber mein Gott. Mir wurscht. So. Ah, der is auch schon getrocknet. Getrocknet, getrocknet. Zum Trinken braucht er was, genau. Haben wir überhaupt was zum Trinken da? Siehst, an Birkenrinde-Tee könne mer auch machen. Ah, Trottel. Von an Mist in den nächsten. Wir haben nichts zum Trinken eingesteckt. Warum? Das ist komisch. Ja, das kann hie werden, das is mir heut eigentlich relativ blunzen. Acht Krähenfedern, was hammer denn da alles herinnen? Das is a halber Kilo. Umlagern. So. Die vier behalte mer. Die tun mer weg. Die tun mer weg. 50. Wir nehmen mit die Gute. So, siehst du? Von die Antibiotika nehmen mer drei mehr mit. So, okay. Na. Hier bleibst. Sehr gut. Ja, wie gesagt, wir werden die kurze Zeit jetzt noch nutzen, unseren Will fit zu bekommen, a bissel was herrichten und so weiter und so fort. Wir haben eh einiges zu tun. Da brauchen wir 24 davon. Haben wir noch Platz dafür? Ja. Was mir aber jetzt grad a bissel verzückt, wo haben wir was zum Saufen? Haben wir alles schon austrunken? Ich möcht nämlich am Morgen früh los. Scheint so, wir haben alles austrunken. Egal. Egal. Da hammer a Sämtliches an Holz verbraucht. gebraucht. Jetzt schau ich aber nur grad einmal. Das könne mer nehmen. Das könne mer nehmen zum Verheizen. Papier hammer genug. Die lagern mer um. Feuer. Da brauchen mer zwei. Okay. Birkenrinde, da hammer aa da dazu eine. Die Bartflechten abbrechen. Wo ich die Bartflechten? Na, wir nemmen's. Na, wir lassen's da. So. Okay, was hammer dann da herinnen? Nur die Krähenfedern. Das is net viel. Dann, von die ganzen Magnesiumfackeln brauchen mer net so viel. Zwei werden reichen, glaub ich. Warum haben wir so viel Metallschrott mit? Das treibt ja noch das Gewicht auf. So. So. Wie schaut's aus mit unserm guten Will? Ah ja, geht. Aber dass wir nix mehr zum Trinken haben, das kapier ich jetzt net ganz. Eigenartig. Und was tut das Bargeld da herin? Das kannst du eher verheizen, ja? Aber mehr aa schon net, den Scheiß. 95 %. Ein gutes Kaffeechen. Sehr gut, mein Freund. So. Wir brauchen Wasser. Auswählen. Da kriegen wir nur en halben Liter außer. Wurscht. Nehmen. Haben wir noch irgendwo was zum Verbrennen? Schaut net danach aus. 31 Stoff, da könne mer genug Verbände draus machen. Was halt's davon? Ah, aber der Kasten is voll, das is das nächste Problem. Das läuft noch eine Stunde. Warte mal, ich laufe da mal kurz nach oben. Und dann werden wir mal schauen, was der Dreck zum Bieten hat. BZW. Truhe leer, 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 leer. Okay. Wir werden zuerst müssen einen kleinen Zwischenstopp machen beim guten Jeremia, bevor wir wieder zurückmarschieren ins trostlose Marschland, um die ein oder andere Mission zu machen. Nehmen. So. Wasser. Garen. So, komm. Oh. Shit. Aber wir haben irgendwo Zeitungen. Genau. Wart einmal, jetzt möcht ich was außersuchen, jetzt möcht ich was wissen. 72 % hat der. Können wir noch irgendwo was zlegen? Aber ich glaub, speichern. Aber ich glaub, ich hab da herinnen soweit alles zerlegt. Jo. Das Bett kenne mer net unbedingt zlegen, das is a bissel scheiße. Kenne mer? Nö. Shit. Egal. Wir haben gar nix mehr. Warum? Der Rest liegt alles beim Jeremia. Toll. Egal. Wart einmal. Wir nehmen das einfach einmal mit. Die Dose nehmen wir mit. Nehmen. Genau, ich hab ja gesagt, wir quartieren uns beim guten Jeremia ein. Egal. Ah, jetzt kommt bei Squand aa noch dazu. Gibt's da irgendeine Lade, die noch net vul is? Weil ich möcht nämlich den Metallschrott ablegen. Ja, das verbleibt mer so. Okay. An Schlafsack hammer mit, falls irgendwas sein sollte, gell? Ja. Wir werden ihm jetzt eiskalt 12 Stunden hielegen, den guten Mann mit dem jungen Gesicht. Mal schauen. Sehr gut. Wie spät is? 3 Stunden. Ja. Es müsste eigentlich Tag sein. Ja, die richtige Zeit, genau die wollt ich. I'm not sure I can carry much more. Mit denen hab ich gerechnet. 35 Kilo, scheiße, wir haben 5 Kilo zu viel. Ach so, das muss ich einmal da anziehen. Hä? Ach so, kommt immer drauf an, wie's dann. Ach so, das ist die äußere Schicht, äußere Schicht. Innere Schicht, okay, das ist jetzt aber wurscht. So, da haben wir nix. Anziehen. Anziehen. Hä? Hab ich net so a Kleidung? Kapier ich net. Naja. Naja, unser Willi is ja relativ gut benannt. Aber leider sind wir überladen wie Sau, wie du grad gesehen hast. Aber es sind ja nur 3 Kilo. Was wiegt bitte so viel? Bevor er da narrisch wird, ja, sag es. Einmal schauen beim Werkzeug. Da brauchen wir. Ah, die lassen wir. Na, das nehmen wir mit. Einfaches Werkzeug. Das Angelzeug möcht ich mitnehmen. Hat er schon Hunger? Ja, da könnt ma eigentlich das da essen. Ah, hast was. Einfach mal gönnen. So. Satt is er, der junge Mann. Das eine Wasser müssen wir noch abkochen. Wir sind noch immer überladen. So. Was tu ich ihm weg? Entscheidungen, Entscheidungen, Entscheidungen im Leben. Lass sie kleben mit Quark. So. Is wurscht, ich hau das dabei da dazu eina. Das is mir jetzt eigentlich einmal scheißegal, wisst was? Bevor uns die Zeit noch weiter davonlauft, wir werden jetzt einfach einmal in Richtung Jeremia spazieren. Was is denn da hinten? Ah! Schüsse am See. Sag, hab ich's letzte Mal net gespeichert? J. Schau morgen bei der Seehütte vorbei. Ich glaub, das werden wir jetzt machen. Wieso bin ich jetzt überladen, wenn ich die depperte Dings in die Hand nemm? Das kapier ich net. Irgendwas hab ich zu viel dabei. Warte mal. Das gibt's ja bitte net, oder? Warte mal. Ich kapier's net. Na ja, gut. Die paar Gramm kann ich aushalten. Aber viel rennen dürfen wir nimmer. Gut, das wird heute eine sehr spazierfreudige Episode. Zuerst zur Hütte am See. Ja, und dann müssen wir eh schon wieder weiter zum Jeremia. Da werden wir gar net viel stehen bleiben, glaub ich. Aber er is eigentlich relativ gut beinand, oder? So kalt is em net. Gegessen hat er, getrunken hat er, also bitte. Der Tag kann ja eigentlich nur schöner werden. Außer es schneit wie Sau. Naja. Ich glaub, jetzt haben wir uns richtig hidraht, oder? Ja, das schaut schon gut aus. Ah, es wird noch. Ich hätt mir net gedacht, dass die Episode 2 so umfangreich is. Bitte, lass aufklaren, bitte. Oh. Ah, das war die Leich, genau. War das die Hütte? Ja. Let's see if they left anything useful. Rehlederhose. Geil! Waldflüsterer-Notiz. I might have to drop some gear. Ich weiß. Vielen Dank, dass du mir geholfen hast. Das war alles andere als selbstverständlich. Ich hinterlasse dir diesen Gegenstand, der einst meinem Freund gehörte. Hoffentlich wird er dir weiterhelfen. Vielleicht kreuzen sich unsere Pfade eines Tages wieder. Geil. Wart einmal, wart einmal. Da. Zwei, zwei, zwei. Ja, die ablegen. Ja, holla die Waldfee. Junge, du wirst immer schircher. Entschuldigung. Der war mir jetzt net vergönnt, sag ich einmal. Ich in meinem jugendlichen Leichtsinn. Ja.